Geräusche von der Toilette. Jemand am Gang, der geht. Weiß nicht wer, weiß nicht wohin, weiß nicht warum. Selbstgespräch, Darmwind, Winterzeit, allein. Advent, Advent, ein Lichtlein brennt. Erst 1, dann 2, dann 3, dann 4. Dann trinke ich noch das 5. Bier. Still und starr ruht der See, mein Arsch tut vom Chili weh. Frohe Weihnacht, allüberall über den Tannenspitzen sah ich goldene Styroporplatten blitzen. Dickdarm, Poesie.